He's finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The song was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. So, grüß di zurück zu The Long Dark. Kurzer Augenblick. Ich hab da e paar kleine Problemchen. Und zwar, ich hab heute net viel Zeit. Ich muss ganz offen und ehrlich zugeben, ich hab diese Woche jetzt e bissel an Gwagel beinand, e bissel an Stress. Jetzt. So cold. Just want to lay down for a bit. Ja, ruhig Blut, Junge. Du wirst schon net verrecken. Bin ja eh ich da. Ich hab die Woche jetzt e bissel an kleinen Stress. I've never been so hungry in my life. Ja, du bist immer hungrig, du bist immer durstig. Alter, is da irgendwas drinnen? Ah, das haben wir schon alles durchgeschaut, gell? Eigentlich is es jetzt der Plan, dass wir da mit der Dings weitermachen, mit der Suche nach dem LKW. Suche den Gefängnis-LKW und die Medizin. Ja, das Problem ist, ich habe keine scheiß Ahnung, wo dieser scheiß LKW ist. Ich hätt mir jetzt gedacht, wir fangen, na, wir fangen net an. Wir werden uns jetzt diese Nacht hinlegen. Der is leer. Okay, da könnt ma auch was einlegen. Gut. Wir werden uns jetzt diese Nacht hier gemütlich einrichten. Werden da einheizen, damit dem guten Mann nimmer so kalt is. Weil du siehst eh, ja. Wir nehmen das. Scheiß drauf. So, wie du siehst, dem jungen Mann is ja immer so kalt. Ich würd net schuld sein, wenn wir dann draufgängen. Ha, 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 ha. Zedernholz. Da geben wir jetzt mal Vollgas. Da geben wir jetzt wirklich mal Vollgas, dass sich der wirklich einmal erwärmt. Kurzer Augenblick. Was hat er zum Essen? Da bitte, friss. Schaufel da rein den Schmutz. So. Einimampfen, einimampfen. Immer schön einimampfen, mampfen. Diesen Zeitungsausschnitt lesen wir später. Das nehmen wir mit, das nehmen wir. Den Tisch können wir nicht zerlegen. Den Karton halten wir uns auf. Na siehst, in Willibald wird schon wieder warm. Das freut mich. Wir werden das da umtun. Wir werden dann jetzt noch ein bissel was einrahmen. Wir werden den jungen Herrn ein bissel leichter machen. Wir werden dann gleich schlafen gehen. Am nächsten Tag geht's ab in die Wildnis. Wir werden die Karte einmal erkunden. Ich habe keine Ahnung, was sich hier auf dieser Karte abspielt. Ich weiß es nicht. Tut mir echt leid. Und ich muss ehrlich gesagt gestehen, ich hätt Bock. Ob du Bock hast, das kann ich dir net erklären. Ob's du Gwei am Kopf hast, dass du Bock bist, das weiß ich auch net, gell? Sorry. Warte mal kurz. Das brauchbare T-Shirt haben wir auf Seiten. Haben wir da irgendwas zum Gurgeln herinnen? Weil ansonsten müssen wir uns was mitnehmen. Das machen wir, schau. Wir nehmen uns da 1,5 Liter mit. Genau. Jetzt haben wir da ein bissel mehr herinnen. Wir nehmen unseren Kaffee mit, wir nehmen die Pfirsiche mit, wir nehmen den Schokoriegel mit, Pipapo und tralala. Wir nehmen das Ketchup mit, passt. Kaffee können wir uns später machen. Wir nehmen, das lassen wir alles noch. Aber warte mal, unsere Ausrüstung ist ja beim Kampf mit dem Wolf etwas beschädigt worden. Jetzt werden wir da hergehen. Zack, brack, Beidel im Knack. Eins, zwei. Das zieht er an. Bitteschön. Dann, das haben wir ausgezogen. Aktionen. Zerlegen. So. Ja, ein bissel was muss der Willibald noch machen, bevor wir ihn hinlegen. Weil sonst schauen wir am nächsten Tag wieder blöd drein. Ich hab ja da einen Schlafsack herlegen wollen. Wo ist der? Da ist er. Genau. Siehst, so schnell geht des. So schnell is a Schlafsack hingelegt. Irgendwo hin. Und zwar, wir werden jetzt am nächsten Tag mal die Karten erkunden. Das heißt, wir werden da die sicheren Gefilde verlassen. Ah, genau. Genau, da war ja Ladezeit. Das muss ich mir merken. Nur werden wir das sicher nicht bei Anbruch der Nacht machen. Nö, nö. Nö, nö, so blöd bin ich net. Wir werden den Willibald jetzt hinlegen. Ah ja, vergiss net stempeln, wann's einer gehst, gell? Was da? So, Zeit stempeln. Sonst kriegst keine Bezahlung. Selber schuld, wann's die net stempelst. Gut. Ui, ui, ui. Das is net gut. Der braucht noch paar Kalorien. Der braucht wirklich noch paar Kalorien. Weil sonst, was der, schauen wir blöd rein. So, wie viel haben wir denn jetzt da? Wie viel haben wir das auf der Waage, ha? Also was is das auch noch? Dann sollst du eigentlich die Nacht überleben. Der läuft noch 9 Stunden. 1560 die Stunde. Macht das bei 12 Stunden 720 verbrannte Kalorien. Na ja gut, weißt was, Alter, jetzt legst du mal nieder. Du bist eins mit der Dunkelheit. Das is mitten in der Nacht, ne? Na super. Alter, was, das fasziniert mich bei dem Spiel so. Wie lang sind denn da die Nächte in Kanada? Ich mein, die müssen ja Nächte haben, die gar nimmer enden wollen. Wir machen da nochmal 4 Stunden. Machen wir 3. Ja. Das schaut schon besser aus. Hihi. Du kannst jetzt aber net schon wieder einen Hunger haben, Fridolin. Alter Vater. Ah, schau, da haben wir noch was. Ist zwar schimmlig, aber ein in den Rachen, er wird das schon überleben. Aus. Tür öffnen. Wann's dich interessiert, am Freitag hab ich ein kleines Special geplant. Schauen wir mal. No Man's Sky kommt auch noch, brauchst dir keine Sorgen machen. Da bin ich am Überlegen, ob ich eine Doppelfolge aushau oder ob ich nur eine aushau. Das weiß ich noch nicht. So, kurzer Augenblick. Wir benötigen Es kann nämlich leicht sein, dass wir Besuch bekommen. Unhöflichen Besuch. Ich rede da von Wölfen. Ich mein, die Mechanik dahinter, hinter dem Moralsystem, ist relativ simpel. Aber trotzdem irrsinnig geil gemacht. Oh Gott. Ich kenn die Karte nicht, gell? Also sollt ich jetzt irgendeinen dutscherten Blödsinn machen, musst mir bitte verzeihen. Gell? Aber da trotzdem speichern, gell? Wir werden wieder bei Willis Arsch speichern, gell? Überschreiben, ja, okay. Aha! Schurkenpack! Das könnte etwas länger dauern, diese vierte Episode. Ich hab mir schon bei den ersten drei Episoden Zeit lassen. Nur, ich will endlich einmal ein bissel die Karten erkunden. Ich kenn die Karte mit dem Black Rock Gefängnis, kenn ich nämlich nicht. Oh mein Gott. Excellent. Ihr geilen Schweine, Alter. Ich hau euch gleich windelwach. So. Aha! Schurkenpack. Bisschen Stoff. Wie viel hammer denn? Zwei Kugeln. Na, drei. Ach, herrlich. Ha, wisst ihr, was das Geile is? Er gfriert sich en Arsch a und ich sitz daham im gut temperierten Häuschen. Und darf Witze machen über das. Und darf Witze machen über das, dass eam arschkalt is. Ich find das so lustig. Ich will net zu viel riskieren. I need to find some place to escape this cold. Gusch, Willi. Oh. Huh. Willi, ich versuche dir den Arsch zu retten. Und du bist so undankbar. Aber der Willi und ich haben eins gemeinsam. Beide sind wir ziemlich sture Dickköpfe. Dass man wenigstens irgendwo ein Hüttchen finden würd oder Sonstiges. Man gut, ich hab mir wieder das traumhafteste Wetter ausgesucht. Mine. So cold. Gusch. Was ist da hinten? I'm gonna need to eat soon. Oh oh. Wärterunterkünfte. Oh oh. Jetzt hast du aufpassen. I could use this. Ah, im Übrigen, gell, das is so a Wolf, von dem ich schon mal geredet hab. Wir werden dort mal kurz die Waffe wechseln. Die haben ein eigenes Moralsystem. Das kann ich dir dann eh gleich sagen. Ich vermute, dass die bald einmal angreifen werden. Und zwar, im Prinzip, wenn du Episode 2, na, Episode 3 bei der Astrid ist das das erste Mal auftreten, dieses Moralsystem von die Wölfe. Ja, voll geil. Ich glaub, da werden wir fürs Erste bleiben. Hope nobody needs this anymore. Spindschlüssel 3. Wart amal, kummen wir da auf? Na, der Willi kann ja net, der Willi kann ja net springen. This stuff will come in handy. Ah, Willi, wir haben eine Unterkunft. Geil. Und zwar. Oh, in Episode 3 ist dieses, was ist das? Kupfer durchsuchen. What have we here? Geil. Oh. Alles, was wir jetzt finden, ist schweinswertvoll. Too much stuff to carry. Ja, Willi. Befrei dich eh schon von unnötiger Last. Ach, so eine undankbare Socke, ehrlich. Weißt du, schaust, dass er überlebt und dann ist er so dankbar, hörst du. Ich sag, dass der Willi macht mich narrisch. Gut, wo bin ich jetzt stehen geblieben? Dass ich eigentlich nicht noch langsam sprechen kann, dann geht's ja mit dem Reden leichter. In Episode 3 mit der Astrid ist das schon auftaucht, das erste Mal dieses Moralsystem von den Wölfen. Und zwar, die greifen im Rudel an. Und du wirst feststellen, wenn die jetzt da drei Wölfe angreifen, oder wenn sie jetzt drei Wölfe als Rudel zusammen da haben, hast du links unten einen Balken, der wird immer geringer bei jedem Angriff. Die greifen aber nicht frontal, oder die greifen nicht alle drei gleichzeitig an, sondern was ich mich erinnern kann, einer nach dem anderen. Und du musst halt dann mit Waffen und Geräuschen und Sonstigen, musst du halt schauen, dass du die Moral ein bissel brichst von denen. Sie greifen aber dann eh immer wieder an. Gut, jetzt schauen wir mal, ob wir Lagerfeuer machen können. So, Willi. Aha! Schurkenpack! Aha! That should help warm things up. Na bitte, jetzt ist er wieder glücklich, der Meister. Ah, bitteschön. Budlinger. Budlinger Sepp, du. Ah, herrlich. Eine kleine Unterkunft. Hundefutter, mein Lieb, das kann ich den Wölfen zum Essen geben. Just what I need. Junge, wir brauchen alles. Nur stell ich mir jetzt schon langsam die große Zweierfrage. Warte mal ganz kurz. Nein. Ach du Scheiße. Ach du dickes Ei. Die Karten is ja riesig. Wart amal. Ich hab eine Idee. Ich muss das jetzt einmal verdauen. Ich muss das jetzt echt einmal verdauen. 3 Stunden, das wird dann noch an dazu. Zeit bis zum Garpunkt warten. Gekocht, trink amal was. Du Scheiße, Alter, is die Karten riesig. Da is amal was. Das glaub ich jetzt aber net, oder? Wart amal kurz, wo war dann der jetzt drinnen? Tagebuch. Alter. Macht euch auf a lange Runde The Long Dark gefasst. So. So. Ja, es hilft nix. Also offen und ehrlich gesagt, ganz verkraftet hab ich die Größe von der Karten noch net. Nö. Jetzt nehmen wir das da alles mit, wir werden Verbände brauchen. Na komm. So. Wart amal, wie viel Stöcke und wie viel Bartflechte brauch ich? 16, glaub ich. 16 Stöcke und fünf Bartflechten, glaub ich, für die Notunvernunft. So. Ach du Heilige. Is da rum? Ich würd jetzt noch net zu weit weggehn. So. Eben aus mangelnder Zeit werde ich diese Runde Long Dark jetzt beenden. Und am Wochenende wer ich mich dann fürs nächste Mal hiehucken und einmal schauen, vielleicht nemm ich mal a Stund auf, damit wir mal a bissel weiterkommen, und du hast eh gesehen, was uns die Entwickler da für Monster an Karten hiegehaut haben. Alter. Ah, das is aber net lustig. Sieben. Feinstoff hinzufügen. So. Wir werden aber zur Vorsicht das auch noch zerlegen. Genau. All I can think about is food. Du willst Food. Dass das sowas gibt. Jetzt will der Mensch Food. Weil weißt du, was ich alles will? Na, das Problem is, dass wir wirklich nix dabei haben, was Essen angeht. Ah. Scheißen, da gängen nur 10 Kilo eini. Müssen mer da aa was lagern. Von de Sachen will ich eigentlich a bissel was net mitnehmen. Will ich eigentlich alles mitnehmen. Wir werden im Prinzip alles brauchen. Irgendwie. So. Dann mache mer um. Zunderbündel hammer dabei, das hammer dabei. Ja, das hilft nix. Gut. Wir werden das Ganze jetzt da für heut beenden. In der Zwischenzeit wer ich mer Gedanken machen, wie wir da vorgängen. Das wird a langer Ausflug, bist du deppert. War ja schon die zweite Karten net unbedingt klar, beziehungsweise die, was man mit der Astrid gemacht hat. Da mit dem Flugzeugabsturz und hin und her, ne? Aber das und vieles mehr dann in der nächsten Ausgabe. Wir werden uns was zum Essen besorgen müssen. Oh, das wird so viel Arbeit schon wieder. Mama mia. Na gut. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du hast jetzt da a bissel an kleinen Spaß gehabt an der ganzen, die 20, 25 Minuten da. Ich entschuldig mich nochmal, aber ich hab die Wochen net viel Zeit. Nö. Ja. Dazu dann anders mal mehr. Und am Freitag hab ich vielleicht was Spezielles. Solltest du schon a bissel länger da bei mir sein. Mal schauen. Ich verrat jetzt noch nix. Viel zu viel will ich noch net verraten. Aber bis am Freitag dann. Und morgen wird No Man's Sky kommen. Na, Dienstag, Mittwoch, Dunnersdag. Am Dunnersdag. Dunnersdag dann No Man's Sky. Am Freitag die kleine Überraschung. Und am Sunntag geht's wieder mit Fallout weiter. Bis demnächst. Baba dabei.